Und Ding. Mit dem Heal hat jetzt können noch schnell schauen. So, nochmal alles kurz abfliegen. Ob es nicht wieder eine Quest gegeben hat. Aber es sieht langsam, aber sicher. Es kann wirklich mal sein, dass ich irgendwo vielleicht auch etwas sehe, dann tut es mir leid, aber mehrheitlich versuche ich schon, einigermaßen alles abzuscannen. Ich weiß auch nicht, ob man es irgendwo dann mitbekommt, so ja, vielleicht ein Erfolg oder so, dass ich alle Quests gemacht habe. Ich glaube, irgendwie irgendeinen Erfolg habe ich ja schon mal bekommen für Nebenquests, aber irgendwie ja doch noch nicht alle gemacht. Ja, dann machen wir da mal weiter. 32. Bringen wir es zu Ende. Ja, wahrscheinlich jetzt mittlerweile knapp 18. Sie gehört ganz dir. Aha. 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 Da kommt etwas. In Position und Vorleck. Natürlich. Ihr könnt nichts. Ihr könnt nichts. Oh, 2.300. Ja. Bisschen und dann Level 80. Okay, der macht nicht viel, aber es reicht eigentlich. Okay. Ja, wo ist meine Schwester hin? Deine Schwester. Ja, fast Level 8. Da hat aber nichts, ne? Ja, die Höhlen wäre interessant, vielleicht noch einmal. Okay. Drachen. Leer. Sieht so aus, als ob deine Schwester hineingegangen wäre. Bist du bereit, Katzkollege? Ab hier gibt's kein Zurück mehr. Oh, das Leben ist okay. Also Schild und Leben ist okay. Mana hat jetzt ein bisschen gerne mehr. Ja, der Magie. Wo sind wir? Es ist eine reine Finsternis. Willkommen in der Nulldimension. Sag mir, Kleiner, werdest du deine Schwester auf jeden Fall wiedererkennen? Nein. Falsch. Probier's noch einmal. Aber das überhaupt irgendwie erkennen? Doch eher. Wieder falsch. Du erkennst deine liebe Schwester nicht. Drakot! Unglaublich, du verstehst es immer noch nicht. Du hast keine Schwester. Das alles war eine Illusion. Meine Illusion. Ich brauchte dich, um stärker zu werden. Also gab ich dir die Motivation dazu. Drakot, es reicht. Er hat's begriffen. Lass uns gehen, Spiri. Ich hab genug von den Scharaden. Deine Arbeit ist erledigt. Du kannst jetzt gehen. Es tut mir so leid, Katz, Kollege, doch Drakot ist mein Meister. Ich war dazu da, Um sicherzustellen, dass du immer mächtiger wirst. Ich bin immer noch nicht völlig damit einverstanden, was er tut. Schau, er ist sprachlos. Jetzt ist die Zeit endlich gekommen. Alius wird bald frei sein. Draco, bitte. Es muss nicht auf diese Weise enden. Nur das vergossene Blut eines kraftvollen Wesens kann die Nulldimension öffnen, öffnen, öffnen. Und was ist kraftvoller als ein mächtiges Drachenblut? Klick ich nochmal. Nicht schlecht. Und jetzt geht der richtige Kampf los. Nicht gut. Dreimal, ne? Nicht gut. Aua, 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 aua. Kommt ihr Losers. Was ist der richtige Kampf? Oh, wieso bist du so stark? Draco, hör auf! Nein, Alius hat uns versprochen, immer für uns da zu sein. Ich will ihn dazu bringen, dieses Versprechen zu halten. Wow. Gut. Kollege, beruhig die Nuggets. Ist das alles? Ist das alles? Ist das alles? Ja, Groll, nein, wie kann das sein? Ein bisschen aufpassen muss ich trotzdem. Ah, nimm dies. Ich habe Jahrhunderte gebraucht, um ein weiteres Drachenblut, wie ich es bin, zu finden. Die gesamte Suche nach deiner Schwester, die Quest, habe ich mir ausgedacht. Na gut, ich bitte dich, hör auf. Nein, Spiri, ich bin auch ein mächtiges Drachenblut. Egal wer von uns fällt, die Nulldimension wird sich in jedem Fall öffnen. Und Alius wird endlich frei sein. Nein, nein. Schnauze. Verbraucht zu viel Mana für den. Ich so oft. Ich muss jetzt mit Nahkampf. Alius, mein Freund, bald bist du frei. Drago, nicht. Die Nulldimension öffnet sich. Lauf! Da lang. Gegen kann ich nicht. Nein, eine Barriere. Alias? Alias Dumbledore? Ich kann nicht glauben, dass wir es geschafft haben. Was immer in der Nulldimension gefangen war. Es ist jetzt frei. Ich erwarte nicht, dass du mir vergibst, aber tust du's? Hm? Das Ist das Netteste, was eine Katze je zu mir gesagt hat. In Ordnung, Katzkollega. Jetzt gibt's nur noch dich und mich. Lass uns auf unsere nächste Katzenquest gehen. Zweiter Teil. Gefrorene Tasse. Wie kann das sein, Drakot? Keine Angst, ich bin nur ein Klon, den Drakot zurückgelassen hat. Drakot wollte, dass ihr beide die Wahrheit erfahrt, falls er nicht überleben sollte. Auf Wiedersehen und vielen Dank, Raoul. Epilog. Hauptquest. Dies ist Drakots Schlupfwinkel. Ich war einmal hier. Ich hab das. All das sind Bücher zur Nulldimension. Ja. Und einige von Drakots Notizen. Mir wird nie für das vergeben werden, was ich zu tun gedenke. Doch ich werde alles tun, um Alius zu befreien. Selbst wenn ich dadurch zum Bösewicht werde. Das war, als Drakot von dir erfahren hat. Ich habe ihm ein Leben geschuldet, also zwang er mich, für ihn zu arbeiten. Es tut mir echt leid, Katzkollege. Hier muss es gewesen sein, wo Drakot gekatznappt. Hä? Hier ist ein Bild an seinem Bett. Ich werde immer bei dir sein. Immer, Elius. Wenn eine Katze eine Freundschaft schließt, vergisst sie diese nie. Ich hoffe, er ruht jetzt in Frieden. Doch die Nulldimension war ein Gefängnis für die bösartigsten Kreaturen. Ich kann nur hoffen, dass nichts Bösartiges entkommen ist. Lebe wohl, Drakot. Drakot mag nun fort sein, doch es gibt noch immer Katzen, die Hilfe brauchen. Auch in unserem nächsten Katz-Abenteuer Quest abgeschlossen. Hauptauftrag abgeschlossen, Erfolg gekriegt. Pro Runde freigeschaltet. Jetzt kannst du die Pro-Runde vom Titelbildschirm auswählen. Aha. Ja, werd ich wahrscheinlich eher nicht nachher noch machen. Bin eigentlich nur jetzt da am Hauptspiel interessiert oder Hauptstory. Ich weiß es gar nicht, ob das jetzt einfach ein Schwierigkeitsgrad dazu kommt. Dann nochmal schnell speichern. Aber ja. Jetzt gefragt, ob das fertig ist. Wir sind ziemlich nah an der gefrorenen Tatze. Ich hörte, dass weiter im Norden Bären leben. Aber ich habe noch keine gesehen. Ist doch noch irgendwie etwas finden. Oder ist es doch wirklich zu Ende? Aber dann war es irgendwie sehr komisch beendet. Soll ich das jetzt auf der Map öffnen? Aber man will ja noch nicht übersehen. Übersehen, Herrge. Was ich geflogen bin. Also, ja, ich könnte jetzt noch ein paar Höhlen mitnehmen auf eine Art. Oder jetzt mal, der Dingsinsel gehen. Wo ist die nochmal gesehen? Da. Da haben sie sogar noch eine Kiste über. Oder ist die immer so gewesen? Das ist ja da, wo wir den Goldschlüssel bekommen haben, aber das kommt mal. Eben da Level 1 zu früh ist mega schwer, eben, es gibt ja auch in dieser Art noch. Eh, anscheinend da etwas gesehen. Aber ich weiss jetzt nicht, wie gesagt, ich kann jetzt noch x Höhlen machen. Muss jetzt nicht wegen mir unbedingt sein. Weil die sind nett, aber auch nicht so wirklich. Eben jetzt so Level 80, das war jetzt genau mein Levelgebiet. Ich nehme jetzt zum Abschluss wahrscheinlich mal einfach mal noch welche mit, aber sonst in der Zeit, wo ich jetzt noch ein bisschen Höhle mache, muss ich schon mal bedanken fürs Zuschauen. Weil ich nehme an, dass wir es jetzt hier so gut wie jetzt durch haben, auch wenn ich jetzt eher einen Abspann oder so erwartet hätte. Was? Da wird es jetzt nur noch Sachen geben. In der Höhle wird es jetzt hier nur noch Sachen geben, wie das zum Aufbessern. Alles nett. Aber auch nicht unbedingt mehr. Und ich muss es jetzt nicht so gut wie möglich durchspielen. Das habe ich jetzt ja eigentlich gemacht. Die meiste Quest, sag ich mal. Ja. Die Höhle muss ich jetzt nicht mitnehmen, weil es gibt ja auch Level 200er Höhlen. Nein. Ich nehme wirklich mal an, nachdem mit dem Regal an dran. Nachdem bitte mal beenden und kann sein, dass ich noch danach noch etwas nachschiebe als Video, als Bonus eigentlich, aber ich würde dann eher sagen, dass ich jetzt und erst das zweite wieder anfangen, das wird dann zusammen mit dem Howie zusammenspielen. Ich weiß jetzt hier auch noch am ersten drauf, sicher zu spielen. Also ja, sobald das Video rauskommt, wird auch fertig sein damit, aber ah, keine Ahnung. Ja, auch wird jetzt noch schlecht werden. Nein, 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 nein. Das ist jetzt blöd. Jetzt wird blöd. Blöd, blöd, blöd. Das Heil ist für niemand. Nein. Ah ja. Geräumt, gut. Wie gesagt, auch eben so Höhlen, das hat sich bis Level 200 jetzt noch angezeigt. Wie gesagt, es muss nicht heißen, dass es wirklich bis 200 geht, aber möglicherweise halt trotzdem. Schwertmäßig denke ich jetzt auch nicht, dass ich noch etwas will kriegen, was besser ist, wenn ich ja schon das vom Endgame habe, also ja vom Endquest. Ist das wirklich nur noch ein bisschen Abarbeiten von den Höhlen? Ja, für die, die 100% wollen. Wie gesagt, wahrscheinlich noch Open Questen wollen oder so. Wieso nicht? Aber ich glaube auch so etwas, ne? 85 geht jetzt gerade noch. Wirklich auch Höhlen dabei, die sehr hoch ist. Ich habe jetzt noch ein bisschen Bock, mache jetzt noch die eine oder andere, nehme ich noch schnell mit. Müsste reguläre Abspann eigentlich, dass ich weiß, hey, es ist fertig, es ist jetzt einfach nur quasi ein neues Spiel plus oder etwas dazugekommen. Was komisch ist, kann man auch noch reinschauen, für die, was es vielleicht interessiert. Nein, ich habe jetzt keine Lust. Nein, jetzt nicht wirklich Lust. Ja, schnell schauen, eben Level 90, da müsste ich ja schon noch mal recht machen. Irgendwo haben wir irgendwie 200er Höhle. Gespannt jetzt auf den zweiten Teil. Leider, also das Komische wird wahrscheinlich sein, jetzt wo man so mächtig ist und alles freigeschaltet haben, dass man es danach natürlich keinen Gegenstand wird haben, nehme ich mal an, dass man etwas übernehmen kann. Und eigentlich bei Null so quasi anfängt. Aber das ist ja eigentlich oft so. Ja, da ist irgendwie noch. Ja, Quatsch, das ist Level 90. Da ist wieder die spezielle da, Level 0 quasi. Das ich jetzt mal wieder machen, das ist irgendetwas Spezielles. Ja, lange Rede, kurzer Sinn, wie gesagt, ich würde jetzt da noch ein bisschen rumfliegen. Schon mal nochmal bedanken und wirklich dabei gewesen sind. Wieso hat es da aber noch wieder 60er Ruinen? Nehmen wir mit. Wie gesagt, ich spiele noch nebenbei, aber es ist eigentlich wird nicht viel passieren, nehmen wir mal an. Ein paar Höhlen mitnehmen. Wenn es euch gefallen hat, dass ihr vielleicht sogar bis dahin angeschaut habt, noch nicht abonniert habt, gerne ein Abo da lassen, würde mir mega helfen. Das sind jetzt noch fiese Höhlen. Ja, kommentieren, liken, oder abgegackt red. Trotzdem ein bisschen konzentrieren, auch wenn es unter meinem Level ist. Aber ja, aber nichts machen, wo man sich nicht konzentriert. Spirale ist. Ja, der Sturz ist noch vergessen. Große Kiste. Oh, noch der Partykopf. Ob es trotzdem noch besser wird? Nein. Also ja, Leben ja, aber ja, schon das Leben. Autsch. Ja, Level 82 wird die ungefähr haben. Selber wenn wir, ich glaube, sich Ich habe jetzt noch nicht viel noch nebenbei Quests gelevelt. Ich glaube, wir kommen gut durch. Einfach mit den ganzen Hauptsachen. Hier und da habe ich noch ein Fischli gekillt oder sonst etwas. Das ja. Oh, jetzt muss ich aufpassen. Ja. So, jetzt noch weg, auf dem letzten Meter noch stehen. Ja, das ist wirklich fies. Halt der Position, aber. Gut, gereicht. Ich hoffe jetzt nicht noch irgendwo eine versteckte Kiste war. Das wird man jetzt herausfinden, wenn ich raufgehe. Die große Kiste habe ich ja an sich. Und ich immer noch eine zweite. Jetzt nicht. Ja, ist abgeschlossen, gut. Was haben wir hier noch? Einfach wirklich mal schnell abliegen. 65. Ja, wieso jetzt auf einmal? Keine Lust mehr unbedingt. Wie gesagt, ich habe jetzt fast abgeschlossen damit mit dem Spiel. Ja, eigentlich mein, das ist alles noch ein Bonus, wie gesagt. Falls ich das im Nachhinein drauf kommt, ich weiß es noch nicht. Je nachdem, wie lange es halt natürlich dauern mag. Aha. Wird ich vielleicht mal schneiden. Vielleicht ist das alles nur Bonus, vielleicht muss ich gar nicht drauf, aber ich nehme mal schon an. Jetzt eher noch nicht verabschiedet. So richtig. Okay, vielleicht irgendwie. Das ist gut. Level up bekommen. Oder auch irgendwie zwei Ninja Schleim. Aber war komisch, wenn das irgendwie so jetzt rätselhaft durch den Weg hätten, wegen zwei Gegner. Geht's nicht irgendwo weiter und hat wenigstens mal eine große Kiste? Herausfinden, jetzt ist nur die zwei Gegner machen. Nein, ist abgeschlossen, tatsächlich. Naja, so. Es scheint wirklich nicht mit Zaus, wie gesagt, noch x Höhlen. Das ist, glaube ich, so eine. Also. 70. Ja, mittlerweile kann man noch welche. 200 ist ja auch irgendwo noch gewesen, ich weiß gar nicht, welche das war. 70er. Ups. 99 eben. Ja klar, auch wenn man jetzt die noch mitnimmt, mit den 99 schnell oder wie mit der einen Quest. Mit der einen Quest von Level 99 war, schafft die auch mit, was habe ich gerade, 75 oder sowas. So, heißt nicht unbedingt was. Aber ja, passt schon. Es macht es einfacher sicher, wenn man das Level hat. Ach ja. Was machen wir mal dort produzieren? Häuschen. Ei, ei, ei. Wie gesagt, kann sein, dass ich die Höhle noch mitnehme. Das irgendwie später drauf packe oder vielleicht separat noch dazu packe oder dazwischen schiebe. Muss jetzt noch schauen. So einen mega Anreiz habe ich jetzt nicht unbedingt, die noch mitzunehmen, weil Rüstung, es gibt immer, hat nur Rüstungsverbesserungen. Auf 100% muss ich es jetzt nicht unbedingt spielen, auch wenn ich fast nicht mehr dran bin. Ja, Wie man doch sieht, haben wir also wirklich vorerst scheint alles gemacht. Also, ich hoffe nicht, dass ich irgendwo etwas übersehen habe. Aber scheint sie ja alle Nebenquests gemacht, Hauptquests sowieso. Jo, aber jetzt eigentlich, ah ja genau, was noch, wollen schnell gespeichert habe ich. Ah, schau, da habe ich pro Runde zum Beispiel. Das kann man jetzt schnell reinschauen. Okay, Fazit. Ah, das ist pro Runde. Ja, so. Ah, aber das ist dann eigentlich. Müsste ein neues Spiel plus sein, oder? Nein. Miautifikatoren. Vollgerüstet. Übertrage dein Level und deine Ausrüstung in diesem Modus. Die Aktivierung bringt keine Belohnungen. Level 1. Level 1. Was? Level Verlauf ist deaktiviert und du musst das Spiel in Level 1 meistern. Ausrüstung ist jetzt sehr wichtig. Okay, für die Spielsache, wer drauf steht, sieht jetzt da, muss wahrscheinlich jede Höhle mal vorher mitgenommen haben im Hauptspiel. Aber sonst nackte Katze kannst du machen, dass du gar keine Ausrüstung hast oder Waffen verfügbar. Du musst das ganze Spiel völlig nackt meistern, auch mit dem Fisch. Okay. Neun Leben, du hast nur neun Leben. Oha. Stärkere Gegner, das war's. Okay. Ja, genau. Das ist noch das, was jetzt zusätzliche Herausforderung kann bringen, wer das will. Ich muss das Hauptspiel durchgespielt haben. Dann kann ich die Herausforderungen machen. Ich bin jetzt schlecht dafür. Das sind da die falsche Adresse. Ja, dann sind wir da. Ich weiß gar nicht, ob man es jetzt gesehen hat. Ich bin jetzt voll bin Pol runter davor, hat man gesehen. So. Ja, jedenfalls. Ja, hey, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn du bis hier angeschaut hast oder vielleicht auch noch die letzte Folge, das ist ja auch gleich. Gern abonnieren, liken, Daumen nach oben oder sonst einen Kommentar da lassen. Würde mich freuen. Wie gesagt, das Cat Quest 2 kommt bei mir auch demnächst. Zusammen mit Paui. Und habe ich jetzt Bock drauf, es hat Spaß gemacht. Ich freue mich echt aufs zweite, sogar auf den dritten Teil demnächst auch mal noch. Vielen Dank fürs Zuschauen und tschüss.